Alright, diese liebe Leute, und damit ein herzliches Willkommen zu einem weiteren Video. Shakes and Fidget, diesmal ohne Kamera und auch relativ spontan. Ich spiele auf dem einen der 4 neuen Server, auf S40 tatsächlich, aber da teste ich quasi was aus. Also das Projekt, was ich durchziehen wollte, mache ich noch nicht ganz. Ich teste es hier auf diesem Server, nur weil ich wahrscheinlich zeitlich nicht die Chance habe, das gut umzusetzen, da unsere Tochter aktuell wirklich sehr, sehr schlecht schläft. Also wirklich schlecht, schlechter als schlecht. Aber wir haben ja so grob ein Battle of Four Nations. Ja, nicht 5 Nations wie vor 2 Jahren, beziehungsweise vor anderthalb Jahren bei S41, aber 4 Server, die gleichzeitig gestartet sind. Wir machen mal einen ersten Blick über die Ernhalle und gucken mal, wie das vom Gefühl so aussieht. Wir haben es jetzt genau 5 Minuten nach 0 Uhr, also der erste Tag ist im Prinzip vorbei. Die ersten Spieler machen hier auch schon Level, denke ich. Oder Uwe war 36 nach Tag 1. Das ist noch nicht ganz so relevant. Wir sehen hier auf dem deutschen Server ein paar bekannte Namen mit Universe, mit Ethereum, Mozon natürlich, Xarax, Sirbri, Paul. Das sind definitiv schon mal sehr bekannte Namen, die auch wiederum hier oben sind. Terra spielt anscheinend ein Assassine und genau, das ist ja so ein bisschen dann so die Community-Gilde, YouTube, Twitch, so ein bisschen zusammen ja, fusioniert, kann man sagen. Und wahrscheinlich haben wir hier auch noch ein paar Namen, die man so kennen könnte. Manche haben aber auch andere Namen. Und wir sehen 2 Gilden, die Legion, Shakes and Fidget, die sich vorne spielen. Universum gehört da auch wahrscheinlich noch dazu. Also das könnten die 3 Gilden sein, die so ein bisschen nach vorne gehen. Wir haben aktuell 1755 Spieler. Das ist nicht sehr viel, muss man sagen, selbst für einen deutschen Server. Aber es ist ja auch nur Server 43. Ja. Und wir gucken mal als erstes im Vergleich zu dem 20. Server der Ungarn. Das ist ja so ein Anniversary-Server. Auch hier sind Spieler dabei, die man kennt, mit Pikachu, mit Zombie, mit, ich glaube, da war noch ein anderer, den ich kannte. Oder den sehe ich jetzt gerade. Meta habe ich auf jeden Fall auch schon mal mit einer ungarischen Fahne in einem internationalen Server gesehen, denke ich. Aber gut, das kann natürlich auch andere Spieler dann sein, die den Namen nehmen. Hier sehen wir, dass eine Gilde dominiert. Ist ja meistens so bei diesen Servern. Und auch hier sind sie vom Level her ähnlich aufgestellt. Haben aber schon mehr Spieler auf dem Server. Also es könnte wirklich sein, dass dieser deutsche Server es echt schwierig hat, sich durchzusetzen. Also wird man jetzt sehen, über die ersten 3 Tage kriegt man so einen kleinen Eindruck darüber, was es für Powerpilze gibt. Aber also nicht alle spielen ja da immer weiter. Dementsprechend heißt es auch nicht, dass die dann stärker sind oder nicht. Das wird sich dann erst vielleicht so nach dem ersten 1, 2 Monaten rausstellen, wie stark vor allen Dingen die Gilden sind untereinander. Ja, und das stellt ja dann so ein bisschen den Server aus, sozusagen bei den Ungarn. Natürlich haben die Tschechen mit dem 35. Server auch keinen unwichtigen Server erwischt. Und hier gucken wir mal, da haben wir schon 3444 Spieler. Flacco ist hier vorne dran, den kennt man natürlich auch sehr gut. Demonco LP, Kövel, das sind immer so die Namen der letzten Generation, der letzten Jahre, kann man so sagen. Harry Potter, okay, die gibt es wahrscheinlich auf jedem Server. Aber den lese ich auch immer sehr weit oben am Anfang, also an den ersten Tagen. Hier sieht es von den Gilden her nach Secret Lair so grob aus. Hennessy lese ich oft oben und Namen, die ich nicht aussprechen kann. Bei solchen Servern, also tschechischen Servern, haben oft auch so einen 2 oder 3 Kampf am Anfang. Ja, kann natürlich alles noch passieren. Es ist ja jetzt noch nichts entschieden. Und dann kommen wir mal zu dem vermeintlich stärksten Server. Den Server 40 der Polen, deshalb spiele ich ja auch natürlich hier Cover. Hier, der hat auf jeden Fall schon mal die meisten Spieler angemeldet, ist aber auch ein bisschen klar, weil hier die großen YouTuber natürlich auch Werbung machen. Ja. Also die polnische Community ist, würde ich sagen, sogar größer als die deutsche Community. Inwiefern die so gut zusammenarbeiten wie die deutsche Community, weiß ich jetzt nicht, aber rein von der Anzahl an Verfolgern ist die polnische Community wirklich sehr, sehr stark. Und hier sind auch einige YouTuber vertreten. Wir haben hier auch den Turor dabei. Gucken, was er hier so vorhat. Ich lese nichts. Titan ist ja auch bekannt. Sebo, ja, ne? Sebo PL heißt er sonst immer. Er ist jetzt hier Sebo, ist ja klar.
weil PL kann er sich hier auf diesem Server sparen. Syntem, auf jeden Fall ein aktiver YouTuber da dabei und also, ja, Neutral müsste ja eigentlich auch noch irgendwo rumgurken. Aber lesen jetzt hier noch nicht. Ne? Also, mal gucken, was da passiert. Trotzdem ist auch der Server sehr stark beworben worden. Ist ja klar, ist ja ein bisschen wie jetzt, wenn im deutschen Bereich S50 mal rauskommen würde. Dass das der vermeintlich stärkste Server ist. Ob das auch von den Spielern der Fall sein wird. Also auch jetzt von den Gilden. Wir haben natürlich Last Breath hier als stärkste Gilde dabei. Das lässt sich jetzt noch nicht sagen. Cebo ist hier bei The Last Dance. Könnte vielleicht die zweitstärkste Gilde sein, aber das ist ganz schwierig hier zu sehen, weil nur vereinzelte Spieler aus anderen Gilden hier gerade vorne dabei sind. Moss, auch nur zweimal The Boys liest man hier. Also da sagt der erste Tag ja auch gar nichts aus, aber so vom Eindruck her bestätigt sich zumindest die Vermutung, die ich ja hatte, dass der 43. deutsche Server jetzt kein so mega starker Server wird, wenn man das jetzt mal mit S40, S38, S41 natürlich vergleicht und auch S42 war ja gar nicht so schlecht unterwegs, ja, wie wir gesehen haben. Also ja, schauen wir mal. Also ich hoffe, dass ich es hinkriege, die nächsten Tage auch immer so ein bisschen zu begutachten. Dann können wir vielleicht nochmal einen Vergleich machen. Ja, im deutschen Bereich wird es interessant sein zu sehen, wie stark die Community-Gilde auftreten kann. Und ja, sozusagen ist es auf jeden Fall ein interessanter Part. Macht mir mal sehr viel Spaß. Wenn ich auch die Zeit habe, kann ich dann vielleicht auch das ein bisschen statistisch kontrollierter dann machen. Aber wie gesagt, immer ganz schwierig zu wissen, was der Tag oder die Nacht so bringt. Das erstmal zu dem ersten Eindruck von mir. Haut erstmal rein, macht Tschüss und Servus. Euer Basti. Ciao, ciao.